Ja, Raimund, Mensch, einen bärenstarken Anton hast du uns hier mitgebracht, in dem Fall für unser Scheibenegge. Aber bevor ich gleich ein paar Worte zur Katros sagen werde, interessieren wir uns natürlich jetzt erstmal noch für ein paar technische Daten deines Traktors, denn den macht ja mehr aus als das große Lufthorn da vorne dran. Von daher, glaube ich, gibt es keinen besseren, der uns zur Maschine was mehr sagen kann als du. Ich gebe dir mal das Mikro. Ja, danke schön für die Komplimente. Also diesen Schlepper, das ist Baujahr 72, 1500er, Motor general überholt und den habe ich jetzt seit 6 Jahren. Dazugekommen bin ich, weil ich einfach aus der Kindheit heraus auf dem Bauernhof groß geworden bin und dieses Gen, da war ich einfach Ja. infiziert. Und irgendwann habe ich gesagt, so und jetzt hole ich mir auch einen Trecker. Hat angefangen mit einem kleinen Schmalspur-Eicher 3706, Weinbergschlepper Allrad. Und dann habe ich einen EA 600 gesucht, auch einen Eicher, ein spezieller gab es nicht. Und dann ist mir hier dieses Stück unter die Finger gekommen, einmal Probefahrt gemacht und begeistert. Aber der hatte doch sicherlich seinerzeit mal eine Kabine oben drauf, oder nicht, als du ihn bekommen Die hast? Kabine hat er nach wie vor. Ja. Die ist nun damals nicht aufgebaut gewesen, weil es auch ein Schönwetterfahrer war, so wie ich bisher auch. Ähm, Diese Kabine soll nochmal restauriert werden und kommt dann noch wieder drauf. Einfach aus Wetterschutzgründen auch. Ja, ja und ja, irgendwann bin ich dann mal zu dem Schlüterclub gekommen hier in Kirchlengern. Und seitdem macht mir das natürlich doppelt so viel Spaß, ne? Auch mal auf dem Acker mitzufahren und die Aktivitäten mitzunehmen. Ja, hat mich einfach fasziniert und infiziert. Super. Ja Mensch, die Faszination, ich glaube, das werden auch die Videoaufnahmen rüberbringen, wenn wir die Maschine jetzt hier gleich laufen lassen. Und dann wird dem einen oder anderen auch noch mal brandheiß einfallen, dass es schon schön ist, eine Kabine am Schlepper zu haben, weil es staubt heute hier ordentlich. Aber du als Hobbyfahrer wirst den Staub halt fressen müssen. Und der Staub wird aufgewirbelt von unserer neuen Katros Plus Spezial. Plus steht für die Scheibendurchmesser, in dem Falle ein 510er Durchmesser, hier mit einer fein gezahnten Schabe, dass man eben auch bei einem sehr flachen Stoppelstrich, wie wir ihn hier heute machen, entsprechend ganzflächig den Boden schneidet und bewegt. Wir haben heute hier auch die Kombination mit der vorlaufenden Messerwalze. Das sicherlich nicht für die Anwendung, wie wir sie hier heute haben, in der zweiten Stoppelbearbeitung vor der Aussaat einer Gründüngung unbedingt die richtige Variante, aber ein absolut super Mittel, um Rapsstoppeln kurz zu kriegen im ersten flachen Rapsstrich oder eben im Herbst nach Körner oder nach Silomais entsprechend die Maisstoppeln zu brechen und die Rotte zu fördern. Dafür die Messerwalze hier im Programm und das haben wir jetzt auch neu bis zu 9 Meter Arbeitsbreite in den Maschinen, die vorlaufende Messerwalze. Das ganze Thema mit der Rückverfestigung läuft bei der Katros hier über eine UW-Walze, U-Profil-Walze. Heißt, die Walze setzt sich bewusst dieses U-Profil mit Erde zu. Erde rollt über die Erde ab und rückverfestigt dann den Boden entsprechend. Und als Option hinter der UW-Walze hier der Striegel noch dazu. Gerade im Bereich ökologischen Anbau, aber auch weiterer Verzicht auf Herbizide wollen wir eben gucken, dass wir einmal ausgerissene Unkräuter dann nicht mit der Walze gleich auch wieder eindrücken, sodass die weiter wachsen können, wenn dann zum Beispiel ein Regenschauer auf den bearbeiteten Boden fällt, sondern wir haben die Möglichkeit mit dem Striegel Unkraut und Grobmaterial nochmal hochzuholen, dass es dann wirklich austrocknet und abstirbt und daher die Kombination Walze plus Striegel in den letzten Jahren deutlich zugenommen. Da sehen wir auch noch ein hohes Potenzial hier im Rahmen von Ackerhygiene noch etwas mitzumachen. Ich würde dich jetzt bitten, Raimund, dass wir das Ganze mal sehen, den Schlepper mal zu starten und dann einfach bis oben ans Vorgewende durchzufahren.